So, erst einmal habe die Ehre wieder an Willy Leberkäs Xerox und der McMo war kurz da und der Horny Husk 69 war kurz da und was weiß ich, wer noch alles da ist, habe die Ehre. Sind wir jetzt in Teil 7, net vorher. Ja, das Drecksviech hat uns auf der Hälfte der Streck erwischt. Wahrscheinlich, ja, gibt's auf schwer einfach keinen Checkpoint net. Müssen wir die ganze Scheiße einfach nochmal machen. Hilft eh net. Gut. Und Gas. Lululu. Wir haben einen Elektroschocker. So, ich kenne ja jetzt den Weg einigermaßen. So, jetzt muss ich bloß überlegen, was ist kürzer? So rum oder unten rum? Ich glaub, unten rum. Ah! Guter Tipp, Mister Xerox. Ist alles im Eimer. Merci dir. Ah, was tut denn da so? Nichtsdestotrotz probieren wir's jetzt mal links rum. Einfach, weil wir's kennen. Damit wir uns denselben Scheiß nicht nochmal anschauen müssen. Da drin schaut's auch sehr sicher aus. In dieser Anlage sind Synthetenkrankenpfleger tätig. Falls Sie lieber von einem Menschen versorgt werden wollen, melden Sie dies bitte. Na? Na, da wollt man nicht hin. Da hinten ist nur e Karten, übrigens. Turner, hier unten in San Cristobal ist was passiert. Sperren Sie alles ab, damit niemand den Tatort stört, bis Garcia mit der Spurensicherung kommt. Das bleibt vorerst unter uns. So schnell hätt's gehen können. Kruzifix. Auf der Station sollte jetzt wirklich besser keine Panik ausbrechen. Und jetzt? Ja, natürlich müssen wir zum Arsch der Welt. Ach was, wenn ich rausfinde, wer das an Ransom weitergegeben hat, dem werde ich seine scheiß Dienstmarke zu fressen geben. Er taucht auf, faselt irgendwas von Seegson Sonderrechten und hat sich das ganze Theater aus nächster Nähe anschauen können. Dies ist ein ernstes Problem. Das Letzte, was ich brauche, ist, dass dieser Ransom Schwierigkeiten macht. Waits, Ende. Samuels, ich habe die Medikamente. Wir sind an der Transitstation beim Empfang der Krankenstation. Ripley, wir haben Schüsse gehört. Und wenn wir die gehört haben, dann hat die Kreatur das auch. Wo wir wieder beim No Shit Sherlock wären. Aber es zeigt mir an, ich muss da lang. Dann gehen wir halt da lang. Oh Gott, jetzt kommen die Typen. Ich schleich mich davon. Schleich, schleich. So, hilft uns das irgendwie weiter da durch? Ja. Müssen ihre Crewnummer und Andockzulassung angeben. Okay, ab vom Hof. Ah, da müssen wir nicht lang. Ich schätze, dass wir nach unten müssen. Vermutlich. Ist das der Patient Null oder was? Da ist ja ein Loch im Bauch. Nie zu schäbern. Psst. Ja, frag mi mol! Und rechts eine, ha? Ja, erste Tür oder zweite Tür? Was tut der Kasperl jetzt da? Ja, hust a wenig, du Trottel, du Dämlicher. Aha, der Mister Alien. Total beschissen. Mister Alien kommt raus und ist wütend. Hauen mer uns mol rechts eine, dät ich sagen. Ja, natürlich, jetzt gibt's doch bloß. Na, doch net. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Fürsorge fernab der Heimat. Ist es der Typ oder ist es das Alien? Kann man da rausschauen? Hallo? Nee. Schleich, schleich. Wow! Holy fuck! Oh Gott! Ja, genau, verpiss dich da rein. Ah! Hol dir den Typen! Ja, hol den, hol den, hol den. Sei ein braves Alien. Alien. Der Empfang ist Sperrgebiet. Ich kann nicht näher rangehen. Das ist der einzige Weg. Ripley, das ist ein Krankenhaus. Evakuierungsverfahren müssen eingeleitet werden. Oh, oh, der Mister Alien Mann. Den Typen. Leiten Sie den Cristobal Evakuierungsverfahren ein. Wie denn? Und wo? Ah, geh, steig mir doch am Hut, du Arschloch! Muss ich jetzt wieder da oben auf? Ah, geh, hau ab! Du bist ja bescheuert! Ja, Kruzifix! Vermutlich da oder da. Ah, geh, weißt. Ah, da kannst du mich mal gern haben. Oder vielleicht kommen wir auch so durch. Nein, das probieren wir. Kruzifix. Man kann niemandem trauen, halt doch dei Maul und lass dich fressen, du Penner. Wie wieder dann ein Geräuschemacher ins Gesicht. Das ist total beschissen. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Ja, super geile Wurst. Patrouillieren die auch ziellos. Das ist das Letzte. Zefix, habedere. Und der Don Brotze, ebenfalls habedere. Ich schleich jetzt da einfach straight durch. Oh, ist das. Oh, nö. How about no? Schnell mal rein unter den Tisch, da ist schön. Geräuschemacher basteln. Der ist nicht schlecht, aber ich trau mich, ob ich keinen hernehmen. Molotow-Cocktail, können wir uns keinen bauen. Medikit. Jo, Mister Leberkas, viel Spaß, hab ich die Ehre. Lasst's mich nur allein, habt schon recht. Gurk du da oben in deine gschissene Rerl umenand, was weiß ich, was du treibst. Aber spring ja nie wieder. Vor meinem Gsicht aber bitte. Schleichi, schleich. Mister Macmo. Habe die Ehre. Taschenlampe, Taschenlampe. Als dad ich jemals e Taschenlampe hernehmen. So, wo muss ich jetzt hin? Es geht ja da, da geht's ja aus, oder? Ja. Sehr gut. Für was klaub ich eigentlich Kartenabschnitte auf, wenn keine Karte eingezeichnet wird? In dieser Anlage sind Synthetenkrankenpfleger tätig. Falls Sie lieber von einem Menschen versorgt werden wollen, melden Sie dies bitte. Alien oder Mensch? Alien oder Mensch? Wissen es nicht. Okay, da waren wir noch nicht. Oh, Speicherplatz! Speicherplatz! Tu es! So. Da han Syntheten-Motherfucker drin. Will ich das wirklich? Stromanlage, leiten Sie sein Crystal Evakuierungsverfahren ein. Da können wir garantiert die. So, und ab vom Hof. Wie viel kommen jetzt da raus? Das wird noch nicht alles gewesen sein. Übergangspatienten müssen ihre Crewnummer und Andockzulassung angeben. Komm ich auch nicht raus, ich sag das. Ach, da ist noch so ein Schalter, okay. Das war jetzt nur so ein Synthet in der. Psst. Du Mistviech. Dieses Mistviech, schaut es euch an. Hängt's einfach da aus der Deck raus. Hört mich das jetzt, wenn ich das tue? Wir werden sehen. Brumm, brumm. Brumm. Ganz kurz, Xerox. Ganz kurz. So, was wir jetzt auf alle Fälle sofort einmal testen. Ich mag mich nicht an die wenden, du Affenarsch. Was passiert, wenn ich den Strom? Ist dann alles gut? Muss ich jetzt da? Lass mich ran! Wieder den kompletten Weg zurück. 100 Pro. Leiten Sie San Cristobal. Also, wir sind immer noch nicht fertig quasi. Ripley, alles in Ordnung? Ripley! So, wo geht er jetzt hin, der Kasper? Sie können an die Androiden immer erkennen. Kann man den Typen schocken? Kann man den elektroschocken? Wir werden sehen. Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Fürsorge Schieben Sie durch. fernab der Heimat. Der haut man gleich wieder zu. Alarm im geschützten Bereich. Sie sind hysterisch. Ich mag eigentlich net schießen. Der haut man gleich wieder. Ich werde Sie einfangen. Immer. Essen in diesem Bereich nicht gestattet. Aua. Ah! Der Weg ist frei, Ripley. Beeilen Sie sich. Ja, da. Da bleiben wir jetzt einfach mal drin. Ach net, oder? Draußen bewegt sich irgendwas. Bleibt wachsam. Ja, ja, vor allem draußen. Draußen bewegt sich etwas. Schleicht eh. Wieder schauen. Hopp, hopp. Geh zu. Psst. Besuchern ist das Rauchen untersagt. Oh, so, studieren wir mal den Weg. Wo bin ich jetzt da eigentlich? Im Schrank vom Operationssaal. Außer links, rechts, links. Rechts, gradaus und ab vom Hof wahrscheinlich. Da. Ich möcht's hoffen zumindest. Oder hätt ich da oben außi müssen? Na, da is e Kiste davor gestanden oben, gell? Wissen wir net. Na, was tu ich denn? Lol. Trololololol. Bewegt sich da draußen. Oh, leck, wenn man auf Q drückt. Draußen bewegt sich irgendwas. Bleibt wachsam. Ich weiß, dass du hier bist und dass du ein Mensch bist. Ah, wer kommt denn da? Tschüss! Om nom nom! Oh oh! Hier bitte. Na, jetzt geht außi. Nein! How about no? Ja, ja, geh außi. Ist gut. So, Medikit erstmal ins Gesicht. Passt. So, wo müssen wir hin? Ja, eigentlich da lang, wo das Viech außigangen ist, gell? Schlecht. Jetzt schleichen wir uns halt einmal nach. Jetzt läuft's wieder. Was? Gib mir mal se Revolver. Da ist das Arschlochviech. Und auf geht's. In dieser Anlage sind Synthesenkrankenpfleger tätig. Falls Sie lieber von einem Menschen versorgt werden wollen. Oh, oh, da war was. Arschviech! Ja, natürlich da, wo ich eini muss. Du Drecksack. Das is jetzt schon ein Witz. Oder? Ja. Ah! Man kann niemandem trauen. Ich muss mir selbst den Weg durchschlagen. Ja, so schaust aus, du Kasperl. Ich weiß, wer jetzt gleich von hinten kommt und dir sauber eine aufs Maul gibt. Gott, ich hasse es hier. Ja, das sagst du irgendwie jedes Mal an der Stelle. Super, und das Alien sitzt genau da, wo ich hin muss. Jetzt kommt's aber. Oh shit, da kommt's. Jetzt hol den. Mein Gott, jetzt verpiss dich halt einmal von da! Mei. Wo is denn jetzt? Auf alle Fälle gar nicht weit weg. 0,30, das is nicht so viel. Jetzt is es wieder links vor mir. Kann sich das nicht einmal verpissen? Es is jetzt 10 neben mir. Hallo? Ich brauch Angstzigaretten. Oh. Oh, leck, Alter! Bist du bescheuert? Fahr zur Hölle! Geh weg! Tu irgendwas! Ah! Ah! Holy fuck, Alter. Ah. Wieso denn? Wieso denn? Oh Gott, entkommen Sie! Ich muss erst mal. Keine Ahnung! Ach, was weiß ich denn? Wo denn? Da nicht. Hör halt auf, mir Sachen uffwi zum Schmeißen. Ich lollierte. Ja, ich auch kurz. Ins Höschen. Jetzt hören mer mal auf mit die Jumpscares, bitte, danke. Hopp, hopp. Gas! Ich mag so gern speichern. Oh Gott. Geht's noch schlimmer? Dann müssen wir irgendwas bauen. Was kann man aus Ethanol gleich wieder bauen? Muss ich jetzt da hin? Ja, es war schon kurz vor Linda Schiss in der Hose. Da sind wir doch grad hergekommen, oder? Nö. Das ist einfach nicht so nett. Ein Medikit muss ich mir einhauen, ich bin fast hin. Was tut er so? Hörst auf. Mister Woody, viel Spaß beim Streamen und mit Arma und danke dir. Lass dich nicht so erschrecken, ja, das wird nicht funktionieren. Hä, da bin ich doch gekommen. Da bin ich doch gekommen, oder? Kurz die Orientierung verloren, meine Damen und Herren. Und wo sind wir jetzt da? Ein Aufzug. Ionenschneider. I brauch en Speicherpunkt. Also, der Mister McMoe hat uff alle Fälle recht ghat, des Viech is uff schwer e bissel was anders. Wird heruntergefahren. Es hat mich durchaus aa schon e paar Mal erwischt. Was? Finden Sie einen alternativen Fahrstuhl. Bringen Sie die medizinische Ausrüstung zu Taylor. Begeben Sie sich durch Seegson Synthetics, um eine alternative Route zurück zum Transit zu finden, bei dem Sie sich von Samuels und Taylor getrennt haben. Okay, da gibt's e fettes Röhrensystem. Der Honeyboar! Hallo! Hallo zurück! Kann des Viech da drin sei? I bin immer noch net ganz sicher, weil i mein, i hab's schon einmal gesehen, dass es da rauskommt. Wo gehn die überhaupt hin? Uff alle Fälle mal den weitesten Weg. Das war nämlich bis jetzt immer so. Hart soll von. Es steht da wortwörtlich drunter. Da fehlt ein Teil. Das muss ich in Ordnung bringen. Aufzugstörung. Reparatur benötigt. Da könnten noch mehr sein. Schießt einfach auf alles, was sich bewegt. Ist doch alles total verrückt. Oh, ganz schön. Zusammen. Super sexy. Und jetzt sind sie auch tot. Speichern. Oh, Mrs. Honeyboar. Das wusste ich natürlich nicht. Dann ein herzliches Hallo an Sie. So, und jetzt muss ich was tun? Ja. Oh, oh. Oh, oh, oh. Ich will rein. Hört man Geräusche in den Lüftungsschächten? Du bist in Bayern geboren, Mister Beer, aber warum jetzt nimmer in Bayern? Oder zumindest hört an, du bist nimmer in Bayern. Was ist mit denen Typen da vorne? Das Alien soll mir aufräumen, bitte. Warum habe ich diesen Auftrag nochmal angenommen? I'm in your Lüftungsschacht, being a ninja. Ich könnte für eine Zigarette töten. Ich könnte für eine Zigarette töten. Oh, finden Sie einen Kompressionszylinder für den Aufzug. Ich hab das dumpfe Gefühl, wenn ich da jetzt rausgehe, dann stehen die Typen da. Ah, da nicht. Alles klar bei euch? Mahoney, zum Glück. Wir wurden angegriffen. Plünderer. Wir haben das Überwachungsband gesehen. Plünderer, wo seid ihr? Ah, wir sitzen in der Falle. Der Aufzug geht nicht. Ihr seid gleich beim System- und Synthetenlager. Da gibt's Ah, bist du der bayerischen Sprache noch mächtig? Oder wie lang hast du in Bayern gelebt? Ist der wahnsinnig? Peterson will wissen, ob du wahnsinnig bist. Diese Dinger greifen jetzt Menschen an. Sie sind harmlos, außer man unternimmt etwas Ordnungswidriges. Mit einem Androiden im Ah, da ist ein Schacht, ich seh ihn. Er wird wissen, wie man den Aufzug repariert. Okay, Francis, Ende. Arschloch. Okay, Francis, Ende. Ich werde mich jedenfalls sicher nicht mit den Dingern anfreunden. Hallo? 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 Was das Problem ist? Bewegung Ausschau. Könnte überall sein. Könnte überall sein. Ja, tolle Wurst. Ja, okay, dann is das was anneres. Dann, aber wenn deine Eltern aus Bayern san, dann musst du quasi Boarisch schmatzen. Auf keinen Fall. Ah, das is okay. Wir werden bald schlafen müssen. Ich pack das nicht viel länger. Zup, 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 zup. Ein ins Schachtel. Was kann der Schacht? Oh Gott, wie soll ich denn da auskomme? Ah, man kann ja das Stockwerk umschalten, gell? Dein Freund hat gesagt, er hätte es gesehen. Manche kommen also davon. Wenn wir es sehen, rennen wir einfach. Psst. Ah. Also, was jetzt? Es schaut aber verdächtig danach aus, als kannt da irgend das Alien sei. Was meinst du, was das vorhin für ein Geräusch war? Hat sich wie eine Explosion angehört. So viel war mir auch klar, du Genie. Aber was hat sie ausgelöst? Kann er in den Popo schießen? Hab gehört, er will die Kreatur mit Fallen töten. Fernsprengladung. Kannst du das glauben? Der muss durchgedreht sein. Vielleicht ist das die Lösung. Ja, Fernspringladung hört sich aber noch sinnvoller an. In der Nähe der Galerie. Da könnten wir hin. Hast du mich nicht gehört? Der Irre jagt alles in die Luft. Nein, danke. Uns gehen die Möglichkeiten aus. Dann halt's Maul und lass mich nachdenken. So, das. Revolver Moon. Ja, schießen is aber ganz schlecht. Die Station ist wie ein Friedhof, oder? Leuchtfackel, wer braucht e scheiß Leuchtfackel? Kein Mensch braucht e scheiß Leuchtfackel. Ich hab noch keine einzige gebraucht. Aha, Molotow-Cocktail is. Wir sind nicht allein. Etwas hat die Schüsse gehört. Hör doch auf! Kemmer noch bra. Gibt's en Haufe Stuff da unten. Aber wie komm ich jetzt da raus? Ah, da hinten vielleicht. Schauen wir mal. Bin froh, dass ich euch gefunden habe. Na, how about no? Was ist denn los mit dir? Boah, danke für deinen Follow. Da geht's aber auch nicht weiter, oder? Ja, wenn's pressiert, dann muss ich denen halt einmal einen Geräuschmelder da reinwerfen. Da wird Ganz schön schrecklich, wie? Aber dann is halt auch das Viech da, das is vielleicht nicht so schlau. Bin ich da hergekommen? Ich weiß es nicht. Warum habe ich diesen Auftrag noch mal angenommen? Warum genau stehst du immer da, wo ich bin? Was ist denn los mit dir? Danny die 23, ebenfalls ein Dankeschön an dich. Kann sich der Typ jetzt da zusammen, okay? Wir schaffen das schon. Verpissen? Das war super awesome. Mein Gott, Schacht, bleib drauf. Geh halt jetzt. Ich schleiche. Weiß nicht. Ich glaub, ich schleich mich. Schleichen wir uns ganz leise. Haltet nach Bewegung Ausschau. Könnte überall sein. Hopp, hopp. Und wieder schauen. Wo bin ich jetzt? The fuck? Observationsmittel. Hau ja ab. Warum kann man sich da nirgends verstecken? Ah! Ah, ich hasse es! Synthetenwichser. Psst. Karten, Karten ist gut. Karten ist super. Ich wusste, dass das Gehalt für diesen Auftrag zu gut war, um wahr zu sein. Das Alien sitzt im Lüfter. sogar e Lüftungsschachtel ach. Wenn wir das hier schaffen wollen, musst du am Leben bleiben. In Ruhe mol das Terminal lesen. Lesefehler. Bericht. Siebter. Leiter des, ich habe es eben Baupläne für den Bau, und ich weiß ja nicht, wie viel wir unserem Maulwurf zahlen, aber sie werden eine ganze Menge mehr müssen. Für Weyland-Yutani ist das eine alte Technologie, aber es überschreitet unsere einfach nicht zu. Wir brauchen Investitionen, die Firma und bla, bla, bla. Smythe, ich habe mir Ihren Bericht über die Weyland-Yutani-Androiden und Ihre Vorschläge zur Verbesserung der Hiwis angesehen. Ich weiß Ihre Bemühungen sehr zu schätzen, aber Sie müssen verstehen, dass wir uns in verschiedenen Welten bewegen. Ihre ist voll von Hochrechnungen und Schätzungen. Meine verfügt über eine Vorstandsetage und 8000-Dollar-Anzüge. Es läuft auf Folgendes hinaus. Ich muss mich ums Geld kümmern, mein Freund. Ich habe Sie angestellt, weil Sie am günstigsten waren, nicht am besten. Finden Sie einen Weg, die Kosten zu senken, okay? Ladungspack. Und zum Ende. Für was braucht man ein Ladungspack? Schau mich nicht so an. Das hat der Typ sich ordentlich verdient. Jetzt ist es aus. Wir werden bald schlafen müssen. Ich pack das nicht viel länger. Waren wir doch nicht grad? Na, da waren wir nicht grad. Wir hätten das da drüben nicht machen sollen. Ich weiß zwar, dass wir hungrig sind. Das fühlt sich einfach so falsch an. Ich bin froh, dass ich euch gefunden habe. Klären Sie über das gesamte Komponentenlager. Ein paar der Sachen da sind nützlich, ein paar sind Schrott. Wir wollen sie auch. Gesundheit. Ich bin sauber gestresst, dass ich mir die Story jetzt anhand dieser Dings da zusammenreim. Was da passiert ist. Da kriegst du einen Vogel. Mein Freund hat gesagt, er hätte es gesehen. Manche kommen also davon. Wenn wir es sehen, rennen wir einfach. Naja, rennen, super Idee. Ja, da kann man speichern, oder was? Oh, speichern. Speichern ist super. Ich tät ja fast vorschlagen, dass wir einen neuen Teil anfangen dann. So. Das war Teil 7 gewesen. Da glaub ich, waren zwei, drei lustige Momente dabei mit schockschwere Not, tät ich sagen. Im Stream bin ich in 2 Minuten wieder da. Ich mach kurz einen Cut, restart den Stream. Dann geht's mit Teil 8 weiter. Jetzt hat's mich doch gefressen, bis um 6 hab ich noch Zeit. Stündel geht schon noch. Essen muss ich auch mal was. Bin gleich wieder da. Ich sag merci fürs Zuschauen. Mir rinnt die Soß schon, aber obwohl es ist zwar heiß wie die Hölle, aber drauf geschissen. Ich bin gleich wieder da, bis Teil 8, glaub ich, oder? Ich weiß nicht mehr. Komm gleich wieder. Bis gleich.